hungrig nach Leben. Noch unsicher wagst du deinen ersten Schritt in das unbekannte Neue. Getrieben von grenzenloser Hoffnung und dem unersättlichen Hunger nach echtem Leben. Die erdrückende Last der gewohnten Normalität hat dir schon lange die Luft zum Atmen abgeschnürt und all deine Regungen von Lebendigkeit im Keim ersteckt. Emotional schon fast blind und taub von der 24/7-Dauerschleife, aus künstlich erzeugtem Lärm und Stress der grauen Alltagsgezeiten, hast du dich immer mehr von dir selbst entfernt. In deiner hineingeborenen Funktion als kleines Rädchen dieses starren, emotionslosen Riesenuhrwerks schlug dein zerbrechliches, menschliches Herz beinahe im monotonen Gleichtakt, ähnlich einer Maschine. Fast wäre es daran erfroren. Allein unter Tausenden von unbewussten Menschen, die wie lebende Tote, völlig angepasst und im Gleichschritt, nur so vor sich hin funktionieren, warst du dem inneren Zusammenbruch oft nahe, von lähmendem Gefühl der Einsamkeit, in der seelenlos erscheinenden Masse. All die oberflächlichen und destruktiven Gespräche mit jenen konformen Leuten haben dich schon lange ermüdet und erschöpft und dich mit Erschrecken erkennen lassen, wie weit sie sich selbst schon verloren haben. Von der kollektiven Massenhypnose, die aus allen Medien in Dauerschleife auf die schlafende Masse einströmt und sie dabei ununterbrochen im Gut gegen Böse spielen, gegenseitig anstachelt und instrumentalisiert, hast du dich schon lange abgewendet. Letztlich träumen auch sie nur von einer besseren Welt, jagen dabei falschen Göttern hinterher und spüren nicht mehr, dass sie jegliche Form von Selbstbestimmung freiwillig abgegeben haben. All die Illusionen dieser kalten, unmenschlichen Realität, die vermeintlichen Werte und die aufoktroyierte Scheinmoral, die sich nicht richtig anfühlen, lassen dich vorsichtig weitergehen. Schritt für Schritt und ohne Ziel. Man sagt immer, der Weg ist das Ziel. So sei es. Alles ist besser, als niemals wirklich gelebt und geliebt zu haben und für seine Wahrheit und seine Werte aufgestanden zu sein. Wer sie einmal geschluckt hat, die Pille der Erkenntnis, kann niemals zurückkehren, ohne sich dabei selbst zu belügen, zu verraten und zu verkaufen. Nach und nach streifst du sie ab, diese aufgepresste, künstliche Hülle, und fängst an, zum ersten Mal die Luft der Freiheit zu atmen, Leben einzuatmen. Mit jedem vorsichtigen Schritt ins Unbekannte wächst dein Mut. Offenbart sich die unbeschreibliche und gleichzeitig noch ungewohnte Schönheit des Neuen, der wahrhaftigen Welt, die du so lange erträumt und ersehnt und manchmal auch gefürchtet hast. Du gehst weiter, nur noch vorwärts. Und dann sagst du zu dir selbst, ich gehe weiter meinen Weg, auch wenn ich noch nicht dort angekommen bin, wo ich mal sein möchte. Ich gehe weiter meinen Weg, denn zum Glück bin ich auch nicht mehr dort, wo ich einmal war. Ich gehe weiter meinen Weg, durch die dunkelsten Täler, über die höchsten Gipfel. Mal in Begleitung, mal allein.
mal schleichend langsam, mal rasend schnell. Ich gehe weiter meinen Weg, angetrieben von der Gewissheit in meinem Herzen. Lass ich mich leiten von der ehrlichen Stimme in meinem tiefsten Inneren, getragen und vertrauend in den göttlichen Fluss des Lebens. Ich gehe weiter meinen Weg, obwohl ich noch nicht weiß, wo er manchmal endet, weiß ich, dass das Beste noch vor mir liegt. Ich gehe weiter meinen Weg, voller Lebensfreude, Abenteuerlust und bedingungsloser Liebe, im unendlichen Vertrauen und in absoluter Gewissheit, dass er das Beste ist, was mir passieren konnte. Denn ich bin so grenzenlos hungrig. Hungrig nach meinem Leben.